Oh, no, I haven't got one. Hey, Bob, give us that one. Drink for the lines, mate. Now wave your hands, man. Yell out Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen! Auf Wiedersehen! Right. And I guess you chaps will miss it. Get going. Freunde. Jetzt ist Vorführung, meine Damen und Herren. Jetzt ist Anfang. Kommen Sie bitte, jetzt ist Vorführung, Frau. Die kleinsten Pferdchen aus dem Tierpark. Jetzt ist Anfang, was? Die kleinen Pferdchen sind da, bitte. Jetzt ist Anfang, die Herrschaften. Nun, Welche Spieltag? Jetzt ist gerade Vorführung bei den kleinen Pferden. Jetzt ist Anfang bei den kleinen Pferdchen. Und drauf war ich noch stehen. Erwachsene Zahl 20 Penny. Die kleinen Pferdchen. Das Neueste, das Originellste, die Sensation, das Tagesgespräch aller Vorstädte ist und bleibt die Jungmühle. Versäumen Sie es nicht, das Geheimnis der Jungmühle sehen und kennenzulernen. Das Neueste, das Originellste, für Jung und Alt, für Groß und Klein. Heute den geringen Entreepreis von nur 10 Pfennig, damit Sie alle kommen können. Damit Sie alle mal herzlich lachen, damit Sie alle das Geheimnis der Jungmühle sehen. Schüler Albers gefesselt ist, so lasse ich ihn in die Luft ziehen. Darum möchte ich bitten, möchte Sie nochmal freundlichst ersuchen, stehen zu bleiben und sich diese außergewöhnliche Sensation anzusehen. Ich glaube auch, ganz garantiert, wenn er mal Hunger hat. Ruhig. Voriges Jahr während der Olympiade. Mach den Wirbel. Den Wirbel machen. Ich kann mal
Kette. Anders schmeißt er hier auf die... Das war noch lange festgelöst. Ja, schmeißt er mal da hin. Geht schon los! Gut. Ich wünsche euch allen viel Glück. Auf Wiedersehen. Ich wünsche euch allen viel Glück. Auf Wiedersehen.
Hier was hier sehr gut miteinander. Hier was wir hier Prosit. Ja, het is wunderbar. Sowas kann noch nie. Het ist fein, das Bier. Ich denke, wir trinken einander. Ja, na, Prost, ich hier noch mal an, bevor es gar ist. Sakrament noch mal, das ist ein Bier. Prosit, Gerald Schmidt! So, sieht ihr doch. Aber zerredet unser Wurstsalon. Hinter Salon, da steht die Hochweine, der Weltschwester und ein Reich spaziert, die beste. Aber zerredet unser Wurstsalon.
acquaintance be forgot. Did you get that?